vom Himmel wir aufs menschliche Gewimmel hier. Ich studierte Philosophie gern, blieb nie der Theologie fern. Juristerei ist fein, ach, auch Medizin ist einfach. So frech wie du, Wauwau, gesagt, das hat noch keine Sau gewagt. Schließ lieber einen heißen Bund mit mir, statt mich zu beißen, Hund. Vermittels seinem schrägen Trieb er auch schon an Verträgen schrieb. In Faust hat jetzt der Mut geblüht. Mephist hat sich um Blut gemüht, damit, was das betrifft, zu schreiben und Faust zur Unterschrift zu treiben. Faust, der ja damals noch kein Weltstar, sah jetzt, wie es um die Welt bestellt war, wie sich so manches heben ließ und was das süße Leben hieß. Ach, was die doch für Lumpen haben, die nichts tun als aus Humpen laben. Darf ich's denn wagen, meine Lady? Ich zieh so schnell nicht leine, Medi. Ich möchte küssen, schmusen, beißen und mich an deinen Busen schmeißen. Das Problem zu retten bläht der und drum zu Schlaftabletten rät der. Für Mutters schnellen Schlaf er heimlich meint, tut sie in Haferschleim, der soll ihr Abendessen geben. Die Mutter hat's gegessen eben. Zum Zeitvertreib er Marte hat, doch setzt er klug die harte Matt. Die gab im falschen Hoffen in Mephisto sich fast offen hin. Der Zeit ging Gretchens Wille pusten. Weil nichts sie von der Pille wussten, da konnte schon passieren, dass sie, als sie mal in der Kirche saß, die Frau Nachbarin ums Täschchen flehte, weil gut ihr drin das Fläschchen täte. Wenn jetzt auch fast die Pharma drängt, erst richtig an das Drama fängt, noch findet vieles horsch jetzt statt. Am Wickel sie der Storch jetzt hat, schnell Faust jetzt mit der Waffe strich und Valentin der Strafe wich. Faust rasch ihm in das Herz dann stieß, was Sturz auf dessen Sterz dann hieß. Faust hat ihn blutig rot getötet und Valentin lag tot, gerötet. Was wird jetzt mit dem Kinde? Sann sie. Ob's geben dem Gesinde kann sie? Es war ja auch im Knast verpackt und auch egal ob's passt, verknackt. Kein Strom von Alimenten ran, auch kannte keine Rentenmann. Drum bietet er auch feine Dinge, so lass vom Teufel deine Finger. Denn bei der Sündensumme dein, wirst stets du doch der Dumme sein.